Ja. Ja. Alle Leute, die vorher bei Bar Cry gewesen sind, wir sind ein bisschen hässig geworden. Ja, ich zumindest. Wo geht's eigentlich durch? Ja, da oben. Warum fahre ich da rauf? Ich habe keine Ahnung. Auf jeden Fall will er unbedingt die Map noch spielen, wo ich da gestern im Stream so ultra geil durchgekommen bin am Anfang und nachher dann gar nicht mehr. So ultra, über, hyper, mega krass, abgefuckt geil. So bin ich durchgekommen. Läuft bei dir. Ja, aber heftig, Bro. Richtig, richtig heftig. Du hast keine Ahnung. Schau nachher noch schnell in den Stream hin, ich schwöre. Es ist so übergeil gsi, Mann. Ich komme nicht einmal da auf den Wallride. Ja, natürlich habe ich das schon wieder First Try geschafft, ja. Keep on running, Mr. Oh, ficke, da muss ich viel schneller sein, okay. They see me rolling, they hating. Es ist scheiße, dass man so weit hinten spawnt, Mann. Keep on running, Mr. Timmy Man. No, No? no. No running for you. So we got them running, running, running. All we need is running, running, running. Aber weißt du, ich habe einen tunten T20. Mit was hat denn der die hure Piste getestet, Mann? Das frage ich mich, weil mit dem XA21 bin ich da zwar durchgekommen, wo ich jetzt die ganze Zeit am Hangen bin, dann bin ich First Try durchgekommen, aber jetzt da mit dem XA21 muss ich hure Anlauf holen. Selbst so hast du bis jetzt noch nicht geschafft, Mann. Ist es das? Ja, Mann! Jetzt müssen wir es aber noch dort rüber schaffen, ja? Ja, Mann, das haben wir. Nice Shit, nice Dice. So, und dann. So, endlich habe ich es auch da rüber geschafft. Viel Spaß. Oh, die Spirale jumpen. Kommt der First Try drauf. Nice Dice, Alter. No. No? Ah. Schade, schade. Wäre ein nice Dice gsi, Alter. Wäre ein richtig nice Dice gsi. Come on, I can do this. No, I can. Das wirkt nix. Aber weißt du, das ist eben noch nicht schwer. Schwer ist der Punkt, wo ich jetzt bin. Und den habe ich letztes Mal auch einfach First Try gemacht. No problem, Senor. No problem. No geficktes Problem. No. Einfach keine. No, No. keine. Und jetzt? Jetzt guckst du mich an, na, guckst du mich an. Wie ich hier nur verkacken kann. Ich schaff's nicht auf den Scheiß drauf, Mann. Oh, die Uhren Jumps machen, man, nur zum irgendwo drauf warten. Das ist Mensch! Ungesehen. Geht's dir eigentlich noch? Soll ich dir zeigen, wo der Bartli den Most holt, oder was? Willst du mir am Sack lutschen, oder wie? No. Du, ich hole den im Fall die von Pümplitz und die sagt. Da geht im Fall gar nicht. So, I Ja. did it. And now what? Ah. Aha. Und die Röhre. Was nicht her? Doch, sicher. Das ist ja nicht das Problem. Das Problem ist nach der Röhre. Clear the way. Clear the way. Oh, what? Das habe ich Oh, letztes Mal what? First Try gemacht. First Try, Ja, gell? Ja, was? Ich has nicht mal Eh, gesehen, nö. Ich bin einfach. Schau in den Stream, Bro. So 3 Minuten, nachdem ich Ding gestartet hab, Map ist das. Bin mir nicht sicher, vielleicht sogar weniger. Ich weiß nicht, wie. I remain. Ja, aber heftig remain, Alter, heftig. Clear the way, oh, clear the way. No! Clutch! Bin ich jetzt hoch gewesen? Man kann ja da gar nicht gerade rausspringen. Das ist behindert. Ja. Clear the way. What did you fucking say? So, jetzt mal rückwärts. Full speed. Baby, tell me tonight. Das ist gut. Baby. Zu langsam. Du sagst einfach, so weit bist, wenn wir können die andere Map machen, ha? Brother, we have to do this. No. Sure. I don't have to do anything. Oh, fast Who told you you have to do that? Who told you this shit? Me. Fuck you! Fuck me. Fuck me right in the bitch hole. Oh bitch, bitch hole. Oh bitch dem hole. Bitch, bitch in the. Nein! What? Oh, but I Mobb mich nicht! Prost essen. Brother! Was ist denn das jetzt? Baby, Oh, ich fick deine Küche ist Mutter. perfekt. Oh ja, Baby. Fick dich richtig! Fick dich rechteckig. Clear the way, clear the way, oh, clear the fucking way. No! Ne. Ne. Money may come and money may go. But I remain. Ama nyama hama nya nyama nyama nya. Komm on, drehen. No! No! No, he is not that fresh, Dumbledore. He's not back from the underground, back for more. He's ripping. No, er rappt nicht hier, er rappt nicht dort. Und er ist auch nicht besser als der dunkle Lord. No, motherfucker! Der andere schafft es da in First Try, Mann. Ja, ich weiß doch auch nicht, wie ich das gemacht habe. Ah! Dort! Was hat Höhe denn wäre eigentlich dort? so gut. Immer landen dort. What the fuck, wo bin ich jetzt hängen geblieben? Keine Ahnung. Ist mir vorher auch passiert. Einfach irgendwo hängen geblieben, hure Gopf, siech noch einmal. Kannst du mir am Schnäbeli lutschen, hey? Kannst einfach dir ja zückeln, Gopf, siech. Hure Schnäbeli-Catcher. Du. Nein, einfach an den Eicheln suckeln. Einfach den Eicheln suckeln. Schon wieder etwas behindert. Komm! Kannst du ja suckeln wie am Sugus. Komm schon, ich lande auf der Röhre. No. Bin über die Röhre geflogen. Ja, man nicht. Oh, what the fuck. Alter, mit den Vorderrädern bin ich als Loch gekommen. Oh no, ich bin drin. Oh no, ich bin mit dem Heck drin gsi. Clear the way, oh clear the fucking way. No! Just don't say anything. Leave me alone. Challenge accepted. Anything. Alter, leave me fucking alone. Leave me the fuck alone! They call me the hater of the world. Zählt auch, wenn man oberhalb oder Röhren ist. Ich glaube, ich muss mir mal richtig auf Husten, ha? Ja, gibt der Fuß. Ja, was ist, wenn ich gebe dir Fusten, ha? Schon mal an das gedacht? Au! Habe geschlagen mich selbst. Tu das nicht. No. Nein, bist doch kein abgefuckter Asiat, Mann. So fuck. Just don't ask. I saw many strange videos. Brother! Bleib da rein! Bleib da rein! Drehen! Come on! Hand up. I hate my life. Ooh, ah, ooh. Smoking and riding, smoking and riding. Oh, ich mag nicht. Oh, ich hab den Checkpoint gesehen. Hat er ihn gesehen, wow. Ja. Ja, gesehen habe ich ihn schon tausendmal. Nur bringen tut's dir trotzdem nicht. What the fuck was? Clear the way, oh clear the fucking way! Ja, fuck, ja! Ja, was? Ja, was? Ja, was? Give me this fucking point! Give me the point! Ah! How'd you do it? How'd you do it, brother? Ich han so, weißt, dass ich relativ gerade auf die drei hintersten Booster zugefahren bin, dass ich eigentlich den normalen Fullspeed vom Auto bekommen habe, ohne Boosts vorher, dass ich nicht muss umlenken, weißt. Und dann musst du so, nicht ganz in der Mitte, sondern so ein bisschen rechts an der Mitte musst du rausspringen. No? Did not work for me. Didn't work so well. No. Bam. No. Yay! Das funktioniert! Total. Oh, damn it. Von da aus. Ja, hab ich grad gedacht, von da aus kann ich dir eben auch nicht so gut zuschauen. Gut, not fahren. Oh, clear the way. Bam. Clear the way. Oh, clear the way. Toll. Ja, deine Mutter. Alter, ich bin da letztes Mal so easy durchgekommen. Ja, hast du auch XA21 gehabt, oder? Ja, aber da hast du ja auch. Ja, aber Und er hat nur irgendwie- gesagt, testet mit T20, nicht only T20. Alter, ich weiß nicht wie. Clear the way, oh clear the fucking way. Huh, da sind wir durch. Und dann ist diesen gekommen. Und von diesen ich gehe da rüber. Genau. Uff. Bam! Give me that beat, brother. Give me that beat. Bam! So, an der Stelle, wo ich jetzt bin, bin ich bei meinem letzten Stream nach 3 Minuten gsi. Nicht mal ganz. Und jetzt habe ich 21 Minuten fast. Brother. Ha? Ich bin oberhalb von der Tube. Ich weiß nicht, ob ich so herkomme. Vielleicht mit dem Fallschirm. Habe ich Fallschirm? Das ist die andere Frage. Nie glaubt er, nie. Du musst einfach glauben, Junge. Glaub. Nope. Hat nicht funktioniert. Damn it. Oh, wir haben einen Zuschauer. Komm. Ja, besser gesagt einen Kommentar. Ich hau's eben immer ganz links raus. Oh, Sali Nina, bist wieder da. Nadja ist wieder hier. Und was ist mit den Großeltern passiert? Ja, ist jetzt fertig. Kannst ja nicht den ganzen Abend mit alten Leuten rumhängen, oder, Bro? No. Ja, eben, siehst. Und sie ist, glaub, noch ein Kind. So. Da wär's mir jetzt langweilig. Da würde ich auch lieber wieder wollen Stream von geilen Vollidioten schauen. Ja. Ja, jetzt müssen wir da zuerst einmal die Map richtig schaffen. Also ich kann da mich wieder auf die Schimpfwörter konzentrieren, da hat sie recht. Das haben wir jetzt am Schluss wieder voll vergessen gehabt, Mann. Aber du konzentrierst dich jetzt einfach mal auf die Map, hast du verstanden, Hurensohn? Ist gut, Wichser. Sehr gut. Blöder Penner. Das ist dann nur die blöde Mutter so, ne? Ja eben, sie ist 12, Alter. Mit 12 würde mich das auch völlig anschiessen, den ganzen Abend mit den Grosseltern rumhängen. Da habe ich auch viel lieber Streams geschaut, Mann. Das verstehen auch die Grosseltern, Alter. Zu dieser Zeit bin ich nur daheim vor dem PC gesessen und noch nur Streams geschaut. 24 Stunden Streams und so. Dem geht essen, no, keine Zeit. Bin ich Video am Schauen, lass mich in Ruhe. Ah, ein 24-Stunden-Stream müssen wir dann auch mal machen, wenn wir den PC haben. Ja. Ah, und sie haben noch gegessen. Haben die denn etwas Gutes gegessen? Was hat's gegeben? Erzähl doch mal. Hager hat so nichts zu tun da, immer noch auf den Tim am Warten. Ja, ich schaffe nicht. Du schaffst schon, Bruder, du schaffst schon. Ich hab's jetzt mit zwei verschiedenen Autos geschafft, Mann. Ja, eben, du kommst durch, ich komm nicht durch. No, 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 Der no, no, Fluch no. ist Denk weg. dir ja, nein, wir haben den Fluch gebrochen. Der kommt nicht mehr zurück, kann er gar nicht. Ein gebrochener Fluch kommt nicht einfach so wieder. Stefan hat uns verflucht, Mann. Der sitzt jetzt sicher Oben bleiben, daheim. festheben! What the fuck, wie bin ich jetzt da rausgefallen, Mann? Das weiß ich nicht, ich sehe es leider nicht. Hat's mich auf einmal einfach Bombe nicht gespickt? Was denn nicht? Ja, und ihre Eltern sind auch noch sehr streng, was Games und so anbelangt. Ja, dann schaust du genau den richtigen Leuten zu. Ja, absolut. Da hast du genau die beiden richtigen Vollidioten gefunden. Und sie sind beim Chines gsi, das finde ich immer geil. Chinesisch ist einfach immer Hammer. Hä, what the fuck? Ich rutsche nach oben. Seht ihr das? Ich rutsche einfach nach oben. Ich stand seitlich an der Wand und rutsche seitlich die Wand rauf, gell? Läuft bei dir. What the fuck? So ganz, ganz langsam. Aber ich rutsche rauf. The fuck? Ich habe Zauber T20. Weiter rauf. Oh, jetzt hat es mir wieder angezeigt, dass ich einen Kommentar bekommen habe. Auf dem Handy zeigt es mir aber mal wieder gar nichts an. Classic. Ja, Mann. Das geht immer weiter rauf. Immer noch Nerven haben. Ja, wundert mich auch. Ah, ich meine, wundert mich auch, du gottverdammter scheiß Schwanzlutscher. Schnäbeli kätschende Hure Bastard. Ja, am Du Eiersuckele gefussetes, bist. Ja, du was wolltest du mir sagen, hä? gefussetes. Eiersuckele wie Sugus, gell? Du bist ein Blubberblasenblasendes Blubberbaby. The fuck? Oh, jetzt ist sie wieder am Lachen, das ist gut. Die Zuschauer sind wieder gut gelaunt, toll. Ja, Ist doch immer positiv. ja, das ist immer gut, da bin ich immer zufrieden. What the fuck? Oh, ganz ruhig, Slendy, alles gut. Es kommt nicht Alles gut, Alter, es kommt nicht gut. Es wird immer schlimmer und schlimmer. She came to me one morning, one lonely Sunday morning, her long hair flowing in the midwinter wind. I know not how she found me, for in darkness I was walking. Hui! Come on. Simone! Nein! I can't do this. You can do this. Yucatan, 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 brother. Yucatan! Ah, come on! I can't do this. Kann ich das so machen? Looking for cheating ways. I've been looking for the freedom. I'm a Beyblade. Hui, Klatsch. I've been looking for freedom. I'm a Beyblade. But Beyblades are not free. Why? If they wanna spin, they spin. No, they only spin when the master says spin. No. That's not true. It is true. If you have a Mighty Beyblade number one, then it will do it from alone, by himself. Spin, Beyblade, spin! I'm already doing it! Shut the fuck up! Come on! Jetzt, wenn ich's auf die Röhre drauf schaffen will, weil ich etwas gesehen habe. Ja, du Sacker, blöd! Du Sacker, blöd. Moment, Moment, ich habe einen Kommentar bekommen. Unfähig, ja, absolut unfähig. Und wer mein Lieblings-YouTuber ist? Oh shit! Mein Lieblings-YouTuber, würde ich fast meinen, ist Hand of Blood. Und zwar ganz einfach aus dem Grund, weil er so ziemlich exakt der gleich Vollidiot ist wie mir. Und er Also, der einzige Unterschied ist halt, er ist ein Deutscher und mir nicht. Und ich bin breiter, recht viel breiter als er. Aber ja, sonst würde ich sagen, ist eindeutig Hand of Blood mein Lieblings-YouTuber. Und deine? Ich hoffe ja, ich. Ja, da kannst du noch lang träumen, Mann. Ja. Sie denkt sich gerade so, ja, wenn du mal ein paar Millionen Subscriber mehr hast, dann reden wir nochmal drüber. Ist ja kabliert. Ah, meine ist und bleibt Vanos Gaming. No, Venom Gaming. Ist viel cooler. Sie schreibt Blackie. Blackie kann ich gar nicht. Das sagt mir nichts. Kannst du einen Blackie? No. Afroamerikaner. Wahrscheinlich. Dann könnte er sich ja gerade Niggi nennen. My name is Nikki, I have a YouTube channel. Welcome on the channel, Niggi Niggi. Wieso haut's mich da immer so komisch raus? The fuck, Alter? Ja, haben wir es jetzt. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Endlich! Let's shit durchgekommen, Mann! Ah, Wusa! Oh my fucking Wusa! Ja, Mann, das ist mein Siegesgebrüll! So brüllt der Löwe! Bam! Bam! Aber mir ist aufgefallen, wir haben zwei Zuschauer, nicht nur einen. Wer ist denn der zweite? Hallo, willkommen, ich wünsche dir viel Spaß, Zweiter. Mein Kopf wird schwer, weil ich mich aufrege. Schon? Ja dann, Sackerbliert! So bow down and suck on these nuts. Also jetzt könnte man noch dort über, ja, aber... Ah, nein, das ist... Ah, von da ist man am Anfang gekommen. Okay, ich habe schon gedacht letztes Mal, bin ich irgendwie falsch abgebogen oder so, dass man da so einfach runterkommt. Aber ich glaube, es wäre ja eigentlich Sinn und Zweck gewesen, dass ich dort in dieser Röhre reingelandet wäre. Nicht, dass ich da oben drauf auf der Plattform gelandet bin. So. Nein! Nein. Ah, fick, jetzt schnell gewesen. Hallo? Hallo. Wie geht es uns? Richtig beschissen selber? Tipptopp. Warum beschissen, Bruder? Ja, Hast du falsch geschissen? Oder was ist Problem? Ist dir etwas im Arschlöcherli stecken geblieben? Ja, wenn das der Fall ist, dann musst du rauspulen, mein Bruder. Musst du rauspulen. Oh fuck, man. Ja, weißt du. Wenn stecken fest, gehst du rein mit Finger, packst du die Scheiße und ziehst du raus. Oder? Oder etwa nicht? Bruder, du weißt, ich habe recht. Ja, du, Wand abmachen. Da, wo ich jetzt bin, ist der letzte Sprung und der führt direkt ins Ziel. Ich warte da einfach, ja. Ja, chill schon mal ein bisschen. Ich will versuchen, auf die scheiß Röhre zu kommen. Wenn das klappt, wie ich denke. Dann circa blöd. So. Come on. Muss doch möglich sein. Come on, lady, come on. 1 pound fish. Wo bist du denn jetzt? Der Röhre. Aha. Cheating! I am cheating, Slendy. He did it. I'm inside the tube from the other side. Don't matter. Just do it. Oh, ship door technique. Skip door. Oh, skip door Technik. Weißt du, bin ich in Röhre. Ja, das ist doch super. Jetzt musst du nur noch kommen zu mir, mein Bruder. Ja, mal Mein schauen, wie Bruder das from another mother. You spin my hair right round, and when you go down, when you go down, down. Hui, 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 hui. Sag blöd, bleibst da. Oh. Aha. Ja, okay. Ja, das freut mich doch für den Blackie. Dann ist er ja nicht viel über uns. So mit 630 Abos. Ist ja fast nichts, Mann. Sind ja nur 600 Abos. Ah, stell dir vor, Bro, wir hätten 630 Abonnenten. Weißt du, wie glücklich wäre ich, Alter? Weißt du, wie Nein, Bruder, glücklich, Bro? 632. Oh, 632, ja noch mehr, Bro. Dann gäb's eine Porno-Veranstaltung. Und die kleine Nadia HD hat schon einen Abonnenten mehr als wir. Das ist scheiße, diese. Nadia, warum tust du mir das an? Nadia. Komm schon, Warum du Nadia. sagen so eine Scheiße? Warum du tust das? Warum du willst mich mobben, Nadia? Ich habe dir nichts getan. Ich liefere dir doch nur Unterhaltung. Nadia, komm schon. Nadia. Liefere dir Unterhaltung. Diese Unterhaltung nur für dich, Nadia. Nadia, komm schon, das kannst du doch nicht tun. Einen Abonnenten mehr als wir. Nein, Nadia, Nadia. Nein, Nadia, komm schon, Nadia. Nadia. Hui. Offroad mit dem T20. Wuhuhuhui. Oh no, so ein Scheiß. Was? Wallride, Spin, Wallride. Ich weiß nicht, von was du gerade redest, Mann. Ja, Wallride und dann musst du dich drehen. Aha, ah, so, ja, voll. Von Wallride zu Wallride zu Wallride. Ja, Mann. Das ist mein Hassteil gsi, Alter. Dort habe ich letztes Mal fast die Map abgebrochen bei dem Part. Verständlich. Ja. Mich dreht so voll. Ja, voll. Ja, was? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ja, also Odin kann jetzt auch nichts dafür, Bro. Doch, Odin, Nein. kommst her. Hilfst du mir? Odin hat dir nichts getan, du kleine Fotze. Kleine Fotze. All I need for Christmas is you. Then Christmas is not cool. But with you it is so beautiful. Oh Hast du das Lied no. gerade für die Nadia geschrieben? Oh Nadia! Nadia! Er liebt dich. Nadia, meine russische Kameradin. Ich liebe mir. Oi, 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 oi! I believe I can fail. I believe I can fail again. I think about it every night and day. Spread my wings and be failure, Jay. Spread my wings and be fading like J.O. Nobody can failing like me. I can. No, See, I'm I can. Unique, brother. I'm unique. No, we are almost practically the same. So, No, you wish, but it isn't this. No, I don't wish it. It It is isn't how it like is. this, brother. It isn't like It's this. how it is. Yes, No, it no, is. no, brother. This Just is shut not the how. fuck This up. is not how we Accept do it. Yes, this is how we do it. No, Yes. no, it is not. Ah, just shut the fuck up, man. Oh, fuck you in the ass, brother. Fuck you in the ass. I'll Just fuss you suck in the my ass. Fucking Dragon Balls. Ah, boost your ass. Go find the Dragon Ball first and then boost the Dragon Ball. I will give you a Dragon Ball in your ass, brother. In your Yeah, fucking find ass. the Dragon Ball first. And then I will make a picture, do it on Facebook and get a critic from Yelp. Ich bin Restaurantkritiker. Don't ask, but it is this way. Yeah? Batterie von DualShock 4 ist fast leer. No! Könntest dich jetzt endlich mal zu mir nehmen, Mann? Ja, ich komm da nicht durch bei dem scheiß Wallride Mistgeburt. Übrigens, eben, dort, bis zu dem Wallride bin ich gekommen, letztes Mal, First Try, bin ich alles bis dorthin durchgekommen. Und ab dort hat's dann aufgehört. Bist du da mit Full Speed bei deinem Wallride? Nein. Nicht ganz Full Speed, aber muss schon recht speeden. Oh. Oh, hu. Wäre ich fast ins Ziel gesprungen. Aber nur fast, nur fast. Spread my wings and fly away. So fuck. Am Einschalten instant ein Unfall. Ja, bist dich doch vom Fehler Jay gewöhnt, nicht? Ja. Wie haben wir's? Musst jetzt nicht so tun, als wäre das etwas Neues. Ja. Bring mal ein paar neue Sprüche auf. Ich bin scheiße, wir wissen's. Ich mein, schau mal unsere ganzen Videos an, was du schießt, wir machen. GTA Custom Maps. Spread my wings and fly away. Für das sollten wir uns schlagen. So Scheißdreck machen. Die hat sogar 34 Abonnenten, die andere ist da am Dings, am Fortnite zocken. Ja, schon klar gehen noch ein Haufen kleine Kinder go Fortnite schauen. Oh, gegeben, ja. Heissen ihre Streams alle Fortnite abzocken? FIFA zocken? Nina! Nadia! Was tust du nur? Ja, du enttäuschst uns grad so richtig von 100 auf 0 runter. Richtig böse. Fortnite scheiße. Weißt, PUBG-Style, so Battle Royale Style ist schon geil. Aber nein, nicht Fortnite. Ah. Weißt du, so HSZ, da ist PUBG, okay. Gern. Kein Problem. Aber nicht Fortnite. Hey, ich schieße einen ab. Ich glaube, ich kill ihn fast. Oh, warte, er will mich killen, hey, bau ich Wand. Oh mein Das Gott. ist das Prinzip von Fortnite. Schiessest auf mich, hä? Triffst mich nicht, hä? Warum? Wand. Und FIFA genau der gleiche Müll. Schieße Ball. Oh, aus. Habe ich da den Lieblingskanal gefunden? Habe ich dir geschickt, Bruder? Habe ich dir geschickt? Ich will es gar nicht wissen. Fortnite, Fortnite, Fortnite. Ich habe nicht reingeschaut, ich habe nur das Bild gesehen vom Kanal. Okay. Und schön, dass ich den Mechaniker für 200 gezahlt habe. Interessiert mich total. Ja. Was ist jetzt das gewesen, Bro? Bruder. Was? Oh mein! Das Did muss ich it? speichern. Nein, aber fast. Den muss ich speichern. Der Videoclip. Muss ich dir zeigen am Montag. Easy. Alter! Aber Alter! jetzt, Wie es mich da, grad geschleudert der hat. Toastsprung, den hast du schon geschafft, oder? Da, das bist schon lang vorbei, gell? Nicht, dass ich das jetzt falsch in Erinnerung habe. Du bist immer noch da bei dem Wallride und nachher solltest du da eigentlich zu mir kommen, oder? Genau. Okay. Easy. Schau mal, ob es irgendwie andere Möglichkeit hat, zu dem Checkpoint zu kommen. Gibt's nicht, ja. Nur wenn du einen Fallschirm hast, habe ich letztes Mal herausgefunden. Dann gibt's eine. Nein! Come on, gib Gas. Come on in! Come on into the Olive Garden to get you free breadsticks. Hamana, Mahamna, Hamana, Mahamana, Hamana, Mahamana. Oh ja. Ah, come on, jetzt fucking do it, Alter! Wie lange soll ich da noch warten, Mann? Ich fahr jetzt einfach. Wenn ich jetzt einfach so just for fun durchkomme, ist mir egal, dann ziehen wir das jetzt durch. Aber nein, ich hab gefehlt. Okay, hast nochmal Glück gehabt. Hast nochmal Glück gehabt. Hast Glück gehabt. Aber wär's jetzt gegangen, ich wär einfach reingejumpt. Ich wär reingejumpt, Alter. Ich hätt's gemacht, Mann. Halt die Fresse, Mann! Ich bin mir am Okay, willst du mich Konzentrieren. beleidigen? Okay, dann fahr ich nochmal, dann fahr ich nochmal. Machen wir dir ein bisschen Druck. Du blöder kleiner Hurensohn. Tu, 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 tu. Du kleine verficktes Hurentochter. Ba, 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 na, ba, na, ba, da, ba, ba, da, ba, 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 ba. Bam, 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 ba, da. Oh. Shibba-dee, ba, bi, ba, do, do, dee, ba, bi, ba, do. Jamaica, Jamaica. Jamaica, Jamaica. Fucking. I remain, komm schon. You remain. Brother, you remain. I'm a man. Alter, mir fällt gerade auf, ich kann da voll beschissene Radio an, Mann. Ausstellen, so. Wir rauchen jetzt mal gemütliche Ziggy. Mach das. Ja, mach ich auch. Come on. You got time. If I can do this, you can do this. All we hear is Radio Gaga, Radio Cuckoo, Radio Gaga. Ich schaff's einfach nicht schön auf der dritte Wallride. Ja, du, kann passieren. Oh, vorher bin so geil. Hätte ich können weiterfahren, es wäre so hammermäßig gewesen. Aber dann bin ich genau gerutscht, leider. Du siehst es dann am Montag. Yeah, but all we need is a bag of weed to really get a kick, brother. No, 'cause all you need is a bong and we to really get a kick. Ja, voll. Obwohl, wenn man von einem richtigen Kick ausgeht, dann ist eher "All I need is a pill of MDMA to really get a kick." Wow. So schön zwischen den Stangen durchgeflogen. One, two, three, four. A bag of weed, a bag of weed. Everything is better with a bag of weed. No, ficke Mann! Oh, Come are you on. Salty? Gib mir Salty, Alter. Oh, come on. Irgendetwas, was mich beruhigt. Ja, kannst ja ein bisschen bei der Nina auf dem Kanal go Fortnite schauen. Oh, Nina. Siehst du, wozu du mich zwingst? Mir schlagen eine Flasche an den Kopf. Das war ich nicht, das war Nina. Sie haben ja auch gemeint. Aha. Ich brauche Zigarette, brauche Zigarette, ich brauche Zigarette. Brauchst du das? Mhm. Come on, wenn ich das jetzt schaffe, kriege ich direkt eine Zigarette. Nein, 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 gib mir, gib mir, gib mir. Spinnst du eigentlich? Die Map ist noch nicht fertig. Die Fresse! Nein? Oh, brother, clear the way. Clear the way. Oh, clear the way. Mich dreht's immer so behindert. Aber ich schaff's ja zur dritten Wallride. Mich dreht so behindert, dass ich keine Chance habe. Ja, das Problem habe ich eben auch gehabt mit dem XA21. I can do this shit, come on. Just do it, brother, just do it. Don't talk, just do it. Show me you can do it and I will shut up. But now just be quiet, okay? Okay, be quiet! Be quiet! My friend. But I remain. Be quiet. Man human gold, but I Keep on running, Mr. Timmy Man. Hibbele boobele bibbele babbele bibbele bobbele babbele bab. Okay. 'Cause all I need is a bag of weed to really get a kick. Fuck you! Sobald es genau eine Stunde ist, kannst du beenden. Ich bin's am Probieren, Bro. Ich bin gar keine Rücksicht mehr auf dich am Nehmen. Aha. Ich scheitere einfach nur die ganze Zeit. Ich bin einfach gerade richtig, richtig scheiße. Okay. Hey, Rang erhöht. Bin ich Vermittler. Sakkabliet, sakkabliet, sakka, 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 sakkabliet. Sakkabliet, oder sakkabliet. Sakka, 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 sakkabliet. Ah. Alle Monster dieser Welt, eure Tage sind gezählt. Sie ist ein Vampir. Ein echter Vampir. Hey, Mona. Hey, Mona! Weißt du, und dann lande ich immer so beschissen da drauf, Alter. Oh, come on! Bitch, suck my Dragon Balls. Yay. Got it. I fucking did it! Er ist immer noch da. Ja, schau, weißt du? Da Da komm ich drauf drauf, kommt gell? er, ja. Ja, Dann der ist es. Immer so. Die ganze Zeit so. Ne, Nur so, nichts anderes. Ne. Abgefuckte I Scheiße. can do this, Ich schwör. I can do this. Oh, No, brother, you no, can't. Nothing for Burger Man, no. Ja, sorry Zuschauer, dass das jetzt so abgefuckt war. Ich wollte es einfach wollen schaffen, hat aber nicht funktioniert. Schaka, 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 blöd. Oh, Ist bis ficke. 40. Ja. Schreibt sie, hehehe. Hat sie aber vor 20 Minuten geschrieben. Also nicht jetzt. Also wegen was? Ich weiß es nicht, irgendetwas, was vor 20 Minuten war. Da bin ich am Wallride gewesen. Such dir einen neuen Job raus. Such du einen Job. Such du einen Job. Du hast mehr als ich, wo wir nicht gemacht haben. Alter, das Gesicht, Mann. Ja, ich weiß, ich habe ein hässliches Gesicht. Musst jetzt nicht so tun, Mann. No, von dem Blackie da. Aber du, er Ja, ist weißt du, und dann beliebter vor allem, als mir. du gehst auf 600 seine, Mal beliebter. Ja, aber gehst auf seine Uploads, Fortnite, Minecraft, Fortnite, Monopoly, Fortnite, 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 Minecraft. Ah, er Meine hat halt Schwester spielt Fortnite. Kiddie-Fan-Gemeinde. Hm, es Livestream. gibt's auch. Muss man Er hat so akzeptieren. Flaute gehabt, der Wichser. Ja, was? Was ein Huhn, aber sicher auf dem PC, Mann. Ja, das ist, glaub, alles PC. Aber das meiste ist alles Fortnite, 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 Fortnite. Nightfort. Ja, da kommt League. Also, jetzt gescheiter suchst du einen Job für uns rausbringen. Nicht da unnötig über den Spaß die aufregen. Ich rauche zuerst mal eins, fick dich. Immer ist er am Rauchen, immer am Rauchen, die elende Hure Missgeburt, die verdammte Alte. 24 Stunden von Freitag 15 Uhr bis Samstag 15 Uhr plus Verlosung Teil 1. Aber wir müssen wahrscheinlich eine Verlosung machen, damit wir mehr Subscribers kriegen. Ja, schon. Was willst du verlosen? Ein Date mit dem Slendy Boy, wann denn das? Schaka, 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 blöd. Es ist bis 40 am Boden gehört. Geil. Blöd. Was könnte man dann verlosen? Ja, aber das sagen wir jetzt nicht da. Das machen wir, wenn wir ein anderes Video machen. Ja, eh. Nächste Woche oder so. Voll, voll. Also, sind gespannt auf nächste Woche ein Video. Ja, und bis dann überlegen wir uns etwas, was wir können verlosen und wie. Ja, und was wir überhaupt können machen. Was für Voll. ein Video. Wo nicht schmerzhaft ist. Ja. Und dann brauche ich noch Tabak. Wo haben wir Tabak? Hure Abspack. Muss ich draussen holen, oder wie? Ich komme gerade wieder. Okay. So, Jobs, Jobs spielen, markiert. Badadam pam pam, badadam pam pam, bada badadadam pam pam. Kennst du das, wenn du neue schwarze Socken hast und sie abziehst, nachdem sie einen Tag lang angehabt hast? Nachher all die hure Fusseli an dem Fuß, Mann. All die schwarzen hure Fusseli. Sieht aus, wie wenn ich irgendwie so ein kleines Teermonster tot gekickt hätte oder so, Mann. Nee, stampf, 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 stampf. Ja, jetzt musst du nicht grad sterben, Brede. Nicht grad sterben. Markiert. Hab ich eingeladen. Ah, was? Aha, okay. The fuck, wer tritt jetzt irgendwie verlassen? Gut. Braver Junge. Warte, muss Musik abstellen. Ba-da-da-da-dum, ba-da-da-da-dum, bum, ba-da-da-da-dum. T20, T20, aber das steht nicht only. Also weil du ja nur den XA21 hast, nehme ich jetzt auch den XA21. Dann schauen wir, wie das rauskommt. Ja? So. Cheeseburger. Oh, Paco del Taco. Zurück am Start. Oh, Taco der Spacko. Taco del Paco der Spaco. Mi, mi, mi. Übertönen wir das Kacklied. Paco de la Spack und Taco. Das hat nicht so funktioniert, wie ich wollte. Nein. Eindeutig nicht wirklich, ha? Oh, was? Okay, next try. Paco del Taco ist ein kleiner, kleiner Spacko, Spacko. Oh no! They call me Paco de la Taco. Der Taco des Grauens. Ich bin Taco de la Muerte. Der Todestaco, nimm ein Vision, ich werde dich töten. Ich weiß nicht, wie man das jetzt da am besten macht. Ich auch nicht, Bruder, ich auch nicht. Because I'm too fucking fast. And if I slow down, I'ma be too slow. Wir müssen abbremsen wegen dir. Ah ja, hast du das müssen? Hast du das müssen? Oder tust du nur so, als hättest du das müssen? Ja, blöd, ich häng fest. Was? Ja, was? Ah, einfach nicht! I did it. No, you don't. Wie hast du dort oben können halten? Ja, wenn du gemerkt hast, dass jetzt dann die Rampe kommt, einfach abbremsen. Einfach langsam fahren. Zu langsam. Ach nee. Will da jemand unbedingt auf die Fresse bekommen? Unbedingt! Nur weiter so, Bruder, nur weiter so! Ah! So unsexy, Alter, so unsexy. Slow down, take it easy. Ey Bro, was ist geiler als ein 21-Jährige? Oh. Fuck! Drei 7-Jährige. Brother, you might have a tiny problem. Oh, A little brother, bit. that would be not a tiny problem. That would be a Nah, big you problem. have a tiny problem. Ich? No, ich kann nicht, ich nicht, nein. Gar keins. So. Oder was gibt's noch so für gute Witz? Ein Chines, ein Schweizer und ein Italiener machen den Wett. Wer's am längsten gefüllt in einem Haus voll Flüge kann aushalten. Und dann geht der Schweizer rein. Chillt 2 Stunden drinnen, nach 2 Stunden rennt er raus. Oh mein Gott, die abgefuckten Scheißflüge, ich halt's nicht länger aus. Dann geht der Italiener rein, findet so, ja, keine Probleme, ich mache das locker. Und dann geht er rein, oder 3 Stunden Bisschen später, falsche. Ist egal. Ist ja keine Probleme, ich mache locker diese. Besser. Und dann geht er rein, 3 Stunden später kommt er raus zu rennen. Ah, die verfickten Huren Drecksflügen, bla bla bla, ich halt's nicht mehr aus. Und dann geht der Chines rein. Eine Stunde vergangen, 2 Stunden vergangen, 3 Stunden vergangen, 4 Stunden vergangen, 5 Stunden vergangen. Nach 7 Stunden kommt er wieder raus, ganz gechillt. Sie fragen dann so, hey, wie hast du das gemacht, Digga? Wie hast du das gemacht? Und der Chines findet nur so, nee, Ching Chang Chung, Chines ist eigentlich dumm. Chines in die Ecke scheißen, 100 fliegen darum kreisen. What the fuck? Ich kann nicht halten! Du musst, wenn du rauffährst und du siehst die Plattform, du musst knapp auf die Plattform drauf fahren und sofort abbremsen. Ich kann nicht, wenn ich das mache, spicke ich vorne raus. Und du fährst immer hure weit rauf. Hä? Hä? Und jetzt? Jetzt musst du ein bisschen Anlauf holen und dann da auf der rechten Seite. Andere Seite, das ist, ja. Dies rechts. Musst ein bisschen mehr So. Speed holen und dann drauf. Und dann da drauf kannst du dann auch wieder langsam fahren. Musst nicht schnell fahren. Gemütlich, gemütlich. Hey! What? the fick? Ja. Disco, Disco, Party, Party, Brother. Was? Ja, was? Nie. Nie. Oh, I did it. I see. Fuck! Genau vor der Röhre musst ein bisschen unterhalb fahren. Dann. How did you did that? How did you Also do Full that? Speed. Full Speed. Versuche in der Mitte zu bleiben. Full Speed. Er zieht aber immer sofort automatisch dort runter. Ja. Nein! Sagt der unten fahren. Ich bin noch nicht gefahren! What happened? Ja! Viel! Ah, fliegen! Did it. No, you don't. Oh, das ist doch nicht dein Ernst. I told you, you don't. I did it, but help. Aber- Ah. Es nervt jetzt sie wieder rum. Nicht so laut! Gib der Loot, Mann. Ich will die Fotze das machen sehen, Mann.